Auch heute entdeckt ein kleiner Igel. Der ist gerade hier über die Straße entlang gelaufen. Ich musste extra langsam fahren, damit ich ihn nicht überfahre. Ich habe die Schmerzen geflogen. Ich habe die Schmerzen geflogen. Ich habe die Schmerzen geflogen. Ja, es gibt vermehrt immer mehr Egel. Das ist eine schöne Entwicklung. Und da sind auch schon Gleise. Ich hoffe, er will da nicht rüber. Ja, natürlich nicht so spannend. Ja, natürlich nicht so spannend. Nun gut, kleiner Igel, ich verlasse dich jetzt. Und tschüss.